Willkommen beim nächsten Part von Metro 2033. Sorry nochmal für den letzten Part, der hat mich da auch also einfach nicht gehört, weil da Fraps irgendwie mein Ton, also meine Stimme nicht hat aufgenommen, mein Kommentar. Keine Ahnung, wieso. Jetzt sollte es eigentlich wieder gehen. Ja, weil beim Pokémon ist ja auch gegangen. Ich bin nicht überrascht. Okay, fahren wir weiter. In der Waffenkammerstation wurden die meisten Waffen der Metro gebaut. Darüber lag früher eine Waffenfabrik und nach dem Atomschlag siedelten die Arbeiter sich hier an. Ich suchte nach Andrei, dem Waffenschmied, aber er fand mich zuerst. Also, das habt ihr ja letztes Mal schon gehört. Der André hat uns zuerst gefunden. Ach du Scheiße, wie gruselig. Weh, Mann! Oh, weh. Das Ding ist schon. Ey, so, da landen wir. Jetzt haben wir etwas. Ah, wieder die Maus abstellen. Oh Gott! Ich nehme jetzt mal die Map für. Gehen Sie zur Police. Blablabla, ja, das wissen wir. Waffenkammern. Begeben Sie sich zur Waffenkammer und finden Sie den Schmied namens André. Okay. So ist es gesehen, hat sie keinen Find. Oh! Okay. Halt! Wer ist da? Oh, Nicht bewegen! Okay. Hey, alles gut. Es ist ein Mensch. Mach das Licht aus. Nun, du siehst nach einem Menschen aus. Das ist es, was zählt. Komm herein, wir sind eine freie Station. Hey, cool. Das sind mal endlich mal sympathische Typen. Sei vorsichtig, Junge. Unsere freie Station steht unter dem wachsamen Blick der Roten. Verfolgungswahn heißt das neue Spiel hier. Also bleib unter dem Radar. Verstanden? Zu früh gefreut, zu früh gefreut. Ja. Nur ein gut gemeinter Rat. Ist so super sympathisch da. Achtung, Achtung! In der Waffenkammer wird derzeit eine Ausweiskontrolle durchgeführt. Bitte bleiben Sie bei Ihren registrierten Wohnstätten und unterstützen Sie die Gesetzesvertreter bei ihrer Arbeit. Seien Sie aufmerksam, Genossen. Der Feind schläft nie. Also. Keine Ahnung, ich nehme jetzt mal die Map. Das ist gäbiger. Dann verlaufe ich mich dann. Gesicht zur Wand! Dies ist eine Inspektion. So. Aber nicht doch. Ich bin doch nicht vom anderen Ufer. Lass den Quatsch. Bereit machen zur Inspektion. Psst. Ruhe. Und wer bist du? Daps. Der Freund dieses Komikers. Hände ausstrecken. Du bist verhaftet. Hey! Nein! Ich bin verarschen. Schon gut, schon gut. Ich komme auch so mit. Lauf, Schisser! Ich bring ihn um. Los, Kommt mir nach! Sei vorsichtig, Idiot! Mir nach! Oh, fuck, links. Ja, was links? Ey, wo links? Ah, fick dich, Mann, der hat mich hure verwirrt. Hure Doppel, Mann, fick dich doch. Ja, schon. Mir nach! Du Scheiße! Vorsichtig, Idiot! Bring ihn um. Naht! Links! Hallo? Einfach ein Black Screen, ich sehe ihn gar nicht mehr. Hey, was, Mann? Nein, ich muss jetzt nicht wieder nicht weiterkommen. Du Scheißkerl! Ich bring ihn um! Hey, wenn ich nur wüsste, wenn ich nicht also mir durch muss, ich nicht mal eine Waffe oder so. Mir nach! Ah, da! Dort! Ach du Scheiße. Halt, du Mistkerl! Juhu! Wenn es in dieser Welt noch einen Gott gibt, war er an diesem Tag bei mir. Ich wurde von Kahns Freund gerettet, André dem Schmied. Und er wurde mein Ticket raus aus der Station der Kommunisten. Hallo! Der einzige Weg führt aber über ein gottverdammtes Schlachtfeld. Die Front zwischen den Faschisten und den Roten. Du brauchst eine Verkleidung. Nimm diese Overalls und ziehe sie über deine Sachen. Die Roten suchen Freiwillige, um die Befestigungen der Faschisten zu stürmen. Sie wollen gerade einen Zug voll mit neuen Rekruten direkt ins Gefecht schicken. Aber du wirst unangekündigt mitfahren. Nicht gerade erster Klasse, aber du musst auch nicht mit deinem Blut bezahlen. Sobald der Zug an der Streckensperre vorbei ist, bist du auf dich selbst Auf gestellt. mich selbst gestellt. Map. Besetzen Sie sich auf einen Wagen, der zur Front fährt. Nur für autorisiertes Personal. Ist irgendwie so. Es heißt, jemand ist in die Station der Roten eingedrungen. Der Dienst ist alarmiert. Der Typ wird also keinen Tag dort überleben. Ja, aber ich will gleich ein Säckchen anlegen dann. Also jetzt im RL. Sorry, aber es ist ein bisschen kalt hier. Also. Du. Besuch unsere Läden. Füll dein Arsenal auf, solange du kannst, aber vergeude keine Zeit. Der Zug fährt pünktlich ab und wartet nicht auf dich. Hallo! Der beste Wechselkurs in der ganzen Metro. Was ist das da? Ich komme gar nicht raus. Das ist das. Ah, das wollte ich. Kaufen. So. Und wo ist Ihre Mu? Und meine ist hier. Kann ich irgendetwas ver... Ah, ich verkaufe einfach das da. Das brauche ich nämlich gar nicht. Dieses Kaliber haben Sie nicht. So. Und wo ist Ihre Moon? Meine ist hier. Dieses Kaliber haben Sie nicht. Und wo ist Ihre Moon? Meine ist hier. Dieses Kaliber haben Doch. Sie nicht. Das zittert ja wie nicht. Also, ich kann... Hä? Apro. Gern geschehen. So. Patronentausch. Der beste Wechselkurs in der ganzen Metro. Ist okay, Jungs. Er gehört zu uns. Na los, spring in das Loch, Artyom. Aha, hier. Und jetzt? Und jetzt? Artyom, siehst du dieses Gepäckfach? Kletter hinein. Ah, zum Glück muss ich das nicht machen. Also, was meint ihr, Leute? Gehen wir, ja? Das ist aber gemütlich hier. Schraubenschlüssel. Das Schweißzeug, Maske für das Schweiß. Hey, André, ist es wirklich sicher da drin? Ich möchte nicht, dass er auf die Schienen fällt. Also, das ist keine erste Klasse. Aber er ist so gut wie tot, wenn er hier bleibt. Er würde direkt zur Lubjanka wandern. Und das ist eine Einbahnstraße. Ich habe den Witz nicht verstanden. Okay, aufladen! Alles okay. Jetzt liegt es an dir. Oh nein, ja, wieso können wir nicht eigentlich offen treffen wieder irgendjemand? Das Militärpersonal wird Hallo, Sergei. Sergei Witz! Ich habe hier einen Jungen, der gerne campen möchte. Ein wahrer Campen? Soldat für Ihre Sache. Der gerne campen möchte. Wir suchen immer nach jungen Leuten, die unsere kommunistischen Ideale zu schätzen wissen. Nun gut, Junge, du bekommst gleich Waffe und Uniform. Und jetzt auf den Zug mit dir. Sergei Sergejewitsch. Der, Achtung! Ideale? Zivilisten ist es nicht Was gestattet, die wirklich wollen, Truppenzüge sind ohne Schafe, die schriftlichen in den Befehl Tod des laufen. Kommissars zu besteigen. Vorwärts, Marsch zum Einen Fleischwolf. Militärzug mit gefälschten Papieren oder durch Habt ihr das gehört? Ja, geil. werden mit Haftstrafen wegen Verrats geahndet. Seht ihr mich hier nicht? Sind die blind? Alle Mann die Plätze einnehmen. Nein, das wollte ich nicht. Das schauen wir jetzt. Ich will es nicht überspringen. Oh Gott, das kann ich da nicht sehen. Hallo. Achtung! Der Zug ist bereit zur Abfahrt. Alle Soldaten mit Marschbefehl sofort aufsteigen. Jeder Frontsoldat, der auf dem Bahnsteig ist, nachdem der Zug abgefahren ist, wird wegen Desertation Ach du erschossen. Scheiße. Warum bist du in die Armee eingetreten? Ich bin meinen politischen Ansichten gefolgt. Also, ich bin wegen der Monetten hier. Und du? Ich? Gehe zur Armee, haben sie gesagt. Schau dir die Welt an, haben sie gesagt. Mein Vater war Soldat in der Roten Armee und sein Vater auch. Ist Familientradition. Dann sag mir mal, Lev, ob es auch Tradition bei euch ist, Arme und Beine auf dem Schlachtfeld zu lassen. Sie waren glücklich, diese Opfer bringen zu können. Klar, Betrunkene und Narren sind auch glücklich. Da ist eine schwarze Kapsel in meinem Munitionsbeutel. Was ist das? Ein Antibiotikum? Nein, das ist Cyanid. Für den Fall, dass der Feind dich gefangen nimmt. Was? Aber Gott verbietet Selbstmord. Ich würde direkt in die Hölle wandern. Hör zu, Altarjunge. Ein Gefangener der Faschisten wandert sowieso in die Hölle. Glaub mir, mit der Pille geht das schneller. Ich könnte mir niemals selbst das Leben nehmen. Dann gib mir deine Kapsel. Ich würde lieber zwei schlucken, anstatt in einem ihrer Lager zu verrecken. Scheiße. Selbst die Apokalypse hat uns nicht davon abgehalten, uns wegen Ideologien gegenseitig umzulegen. Ich bin dabei, durch die Front zwischen Faschisten und Kommunisten zu gehen. Früher haben die schon mal Krieg geführt und die Faschisten haben Ja, das verloren. haben wir erst gerade in der Geschichte gehabt. Also. Wir sehen uns im nächsten Part vom... Ja, der heisst auch Krieg oder so, keine Ahnung. Und ja. Tschüss!